Servus nach Finsterau im Bayerischen Wald. Herzlichen Glückwunsch, dass ihr auch dieses Jahr wieder die IPC-Weltmeisterschaften im Biathlon und Skilanglauf in dem Bayerischen Wald und nach FAG geholt habt. Ich drücke allen Athleten alle Daumen, die ich habe, für faire Wettkämpfe, tolle Erlebnisse, genug Schnee und natürlich viel Erfolg. Und auch jetzt schon mal ein großes Dankeschön an alle ehrenamtlichen Helfer, dass ihr das möglich macht. Schönen Gruß, euer Severin. Schönen Gruß